Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy IX auf Pelzig bei der Schokobo-Jagd. Sodala, Lagune der Kälte ist jetzt unser nächstes Ziel. Brrr, so, da wird man so jetzt schon absolut kalt, wenn ich noch dran denke. Dabei ist mittlerweile wieder ziemlich warm Woche. Huch, so, wollte man doch gar nicht. Geht. So. Ja, in letzter Zeit ist wieder relativ warm. Vorher waren es noch, so vor einer Woche waren es noch diese Minusgrade. Oder vor 2 Wochen. Kommt ihm nicht mehr so lang vor. Jo, mittlerweile ist er wieder im zweistelligen Bereich. Alles in Ordnung derzeit von der Temperatur. So. Okay, dann können wir hier direkt unsere nächste Schokobo-Fußspur in Beschlag nehmen. Komm schon her. So, komm her, du kleiner Wicht. Und dann geht's weiter. Richtung Lagune der Kälte. Mittlerweile ist es ja eh egal. Jetzt können wir auch durchs tiefe Meer gehen. So, der Emmo außen rum. Jetzt bin ich ja nicht mehr auf die Küste angewiesen. So. Hier irgendwo im tiefen Meer muss es sein. Bisschen weiter noch. Und immer noch ein bisschen weiter, Da ist es, glaube ich, nicht, ne? Nee. Da ist es noch nicht. Aber hier in der Nähe könnte es sein. Das sieht verdächtig aus. Ja. Ist das verdächtig? Anscheinend nicht sehr. Dann wahrscheinlich doch hier eher, ne? Okay. Hier muss es. Ja, geht doch. Sehr schön. Auf den Schatz mal wieder gestoßen. 11 Peridots, 9 Opale, 15 Saphire, 19 Topaz. Gewitterleid. Leider kein gescheiter Ausrüstungsgegenstand. Oh, und ich lob noch in der letzten Episode. Ja, jetzt unbedingt am Ball bleiben. Jetzt kommen die richtig dicke Hunde. Entschuldigung. Okay, mehr gibt's nicht. Das war der letzte Schatz. Das heißt, jetzt geht's erst einmal wieder Richtung Schokobos Lagune. Und da holen wir uns die nächste Schätze. So. Dafür opfer ich auch gerne wieder Gizerkraut, weil jetzt mit dem Schokobo der ganze Weg runterlatsche ist doch etwas langatmig. Da geht es mit dem Luftschiff wesentlich schneller. So. Dann wieder zurück an die Küste. So, muss nämlich schwimmen, kleiner. Und weiter geht's. Gut. Weil, wie gesagt, mit dem Luftschiff geht es einfach wesentlich schneller. Zack. Und, ja. Das sind immer nur anfängliche Krämpfe, die man da hat, würde ich sagen. Weil, wenn man dann einmal mit dem Schokobo das erreicht hat, dass man Cell und jenes verwenden kann, dann geht es auch ziemlich fix hier. Weil mittlerweile können wir jetzt auf irgendeiner Insel dort drüber landen, ist absolut wurscht wo. Und wir können jetzt auch durchs Wasser, durchs tiefe Wasser in Schokobos Lagune kommen. Ich bin froh, wenn wir die Lagune hinter uns haben. Das ist der ist zwar optisch super gemacht, muss ich sagen, der ganze Bereich. Aber es ist einfach so, nicht gerade mein Lieblingsbereich, muss ich ganz offen und ehrlich zugeben. Was es Schatzsuche angeht, ist Schokobos Lagune absolut zum Kotze, finde ich. So. Okay. Gut. Wir sollten vielleicht hier einfach mal zwischendrin speichern. Damit die ganze Rotze nicht verumme ist. So. Dann gehen wir nochmal einmal kurz durch Schokobos Lagune zusammen durch. Damit ihr auch durchseht, dass ich da jetzt die tiefe Wasserbereiche erreichen kann. Und danach mache ich wieder schönes Offscreen-Leveln. Nicht Leveln, Quatsch. Mache ich wieder schönes Offscreen-Karte sammeln. So. Dann wäre das nächste, wo wir hier müssten, wahrscheinlich Schokobos Luftgarten. So schnell kann es dann gehen, ne? Okay, einmal in die Lagune rein. Schokobos Lagune. Ja, der nächste, wo wir dann Schatzkarte sammeln müssten, wäre dann wahrscheinlich Schokobos Luftgarten. Irgendwie langweilig, die Farbkupo. Nett, danke. Mach ich nicht so gemeint, Kupo. Egal, welche Farbe du bist und bleibst Schoko. Ja, jetzt ist er violett hier. Also ich finde, das ist schon ein dunkles Violett, was er da hat. Egal, wir gehen nur Schatzsucher. So, er sagt jetzt auch nicht, hier gibt es keine Schatzkarte mehr. Von daher kann ich jetzt... Ach, hier, Schäßsammler. Oh, der geht aber richtig rein mit dem Schnabel. Ja, und ihr seht, jetzt komme ich hier in das Gebiet rein, wo ich vorher nicht reinkam.
Ah, hier habe ich jetzt auch interessanterweise ganze Minute lang Zeit. Und nicht nur halbe Minute. Das wusste ich auch nicht. Was dem dann so ist. Na, muss doch irgendwo auch was sein, verdammt. Ja, das war bei dem Offscreen-Gedöns-Level. Da habe ich auch einmal so richtig bitter die ganze Zeit rumgeschlagen und habe nichts gefunden. Todesschote wieder erhalten. Sehr schön. Die nehme ich da liebend gern, die Todesschote. Ja, jetzt komme ich auch definitiv in das Tiefwassergebiet rein. Jetzt ist die Karte hier auch erheblich größer. Das macht dann das Level nach etwas einfacher. Jetzt Level. Jedes Mal will ich leveln, Sarah. Das macht dann auch die Schatzsuche etwas einfacher, wenn man dann eine Minute lang Zeit hat und nicht nur halbi. Das war super ätzend, kann ich euch sagen. Hier ist nur Krähe. Hier ist Krähe. Irgendwo hier. Wenn ich es dann noch finden könnt. Nee, aus und vorbei. Alles klar. Ihr liebe Leid, ich steht Sarah. Ich mache jetzt nochmal die Schatzjagd offscreen, die Schatzjagdkarte. Kriege ich es halt noch hier. Die Schatzkarte-Jagd mache ich offscreen und wir sehen uns dann gleich wieder, wenn es dann wieder zur eigentlichen Schatzsuche geht. Bis gleich. Do bin ich wieder zurück. So, wir haben jetzt alle Tafeln, alle Schoko-Schatzkarte gefunden in Schokobos Lagune. Und zusätzlich haben wir auch noch alle Tafelbruchstücke, die ich sonst noch gefunden habe, zusammengesteckt. Und gucken wir uns auch erstmal alle Sachen an. Die Tafelbruchstücke haben dann, glaube ich, noch Küste des Nebels könnte es gewesen sein. Genau. Küste des Nebels war das. Damit haben wir dann die Tafelbruchstücke zu dem Ding zusammengesetzt. Aber wir kümmern uns jetzt erstmal um Küste des Abends. Und die liegt, muss ich gerade gucken, wo? Dumm. Schlaue Karte muss mal wieder hier halten dafür. Okay, die sollte sogar relativ in der Nähe für uns erreichbar sein. Ja, relativ. Nähe ist relativ, aber das kriegen wir von hier aus gebacken. So. Glücklicherweise können wir uns ja hier relativ frei bewegen. Freier können wir uns nur noch mit der Karte bewegen, die dann die Tafelbruchstücke aus Schokobos Wald und aus Schokobos Lagune ergeben haben, weil damit haben wir dann die letzte Entwicklungsstufe als goldener Schokobo. Und dann können wir auch fliegen. So, das geht auch wesentlich schneller, als es in Final Fantasy VII der Fall gewesen wäre. Du hättest ewig und 3 Tage gebraucht, bis ich diesen dämlichen goldenen Schokobo gezüchtet hätte. So. Warte mal, nee, hier noch nicht. Hier doch noch nicht. Hier irgendwo muss es sein. Genau. Hier irgendwo. Hier? Nee, doch nicht. Okay, dann hier eventuell. Ah ja, hier frucht das sich ja schon wo. Hier im Meer. Ah ja, genau. Ufenschatz gestoßen. Was haben wir drin? Wir haben 50 Phönix Down, eine Heiligenrobe, ein Diamant und eine Masamune-Karte. Hoho, das ist doch ziemlich gut. Und dann sollte man nochmal gucken. Als nächstes ist dann die Karte Meatra. Das ist glücklicherweise gerade hier gegenüber. Und bei der nächsten Insel gehe ich mal kurz am Land, um diese Heiligenrobe nochmal zu ziehen. Das ist nämlich durchaus was sehr Wichtiges. Was ist so Wichtiges? Ein sehr starkes Ausrüstungsartefakt. Von daher sollten wir uns das auf jeden Fall an, nochmal zu Gemüte ziehen. Zu Gemüte führen. Heidewitzka. Man merkt, dass es so die letzte Episode für heute sein sollte, weil allmählich stinke ich doch schon wieder etwas ab mit meiner Konzentration. Das merke ich echt, je mehr Aufnahme ich mache, desto mehr stinke ich mit meiner Konzentration ab. So, gucken wir uns das jetzt nochmal an. Quatsch, doch nicht Dorei. Heiligenrobe, ich glaube, das ist was für sie. Zauberumhang. Heiligenrobe und Latex-Toga. Da kann man noch Medika und Auge um Auge lernen. Und die Heiligenrobe bringt Urschrei, Autopotion und Sanctus bei. Warum kann sie nicht Sanctus lernen? Ich gedacht, sie könnte Sanctus lernen. Oder kann nur Vivi das? Aber das ist ja Quatsch. Das ist ja eigentlich... Ups. Eigentlich ist das ja Weißmagie. So ein Quatsch. Warum kann sie nicht Sanctus dafür lernen? Oder kann das nur
die dämlich Trulla von Eiko. Das finde ich ziemlich verstörend. Urschrei, Autopotion und Sanctus. Schade. Schade drum, kein Sanctus. Dann vielleicht Diamant. Bringt uns Diamant ein bisschen was anderes? Oh, Moment, dann hatte ich, glaube ich, ziemlich weit over schon. Thermometer und Dösen. Nö, schade. Ich habe gedacht, es gibt Anomoculi Bestia. Schade drum. Echt schade drum. Ich habe eigentlich gehofft, dass wir mit Lily Sanctus lernen könnten. Schade, schade. Aber die Minicard, die wir jetzt auf rechts haben, ist meiner Meinung nach nicht gerade sehr hilfreich. Das könnte eigentlich überall sein. Also ich gerade mal gucke, was das Menü dazu sagt überhaupt. Wenn genau hier guckst, ist du in die Sandbank, das ist die Ekopo. Ja, klasse, ne? Nicht nur in seichte Gewässer, sondern auch in die Tiefe der Meere sind Schätze zu finden. Nordöstlich vom Kontinent des Nebels gibt es auch eine Inselkette, auf der es womöglich Schätze gibt. Okay. Aber erstmal hier, Mitte auf dem Meer. Das finde ich schon ziemlich schwierig zu finden. Aber ach, das kriegen wir hier. Ja, vor allem toll. Irgendwo in der Nähe so eine kleine Sandbank zu sehen, wenn genau hier guckst. Finde ich großartiger Tipp. Absolut großartig. Hier irgendwo muss es sein. Krähe? Ja. Krähe? Moment, das müsste dann so, dass es ein bisschen weiter weg ist. Oder? Nee. Krähe? Komm schon. Wir hatten es doch schon mal hier irgendwo in der Nähe. Na, komm schon. Das muss doch hier irgendwo auch sein. Na. Komm schon. Ah, hier haben wir's. Schwein gehabt. Das ist meiner Meinung nach wirklich eine von der schwierigsten Karte. 27 Jadestelle, eine Lichtrobe, eine Meeresroute und eine Alexanderkarte und Trophäe erhalten in Kupfer, die ultimative Route. Denken Sie mal drüber nach. So, warte mal. Ultimative Route. Das heißt, das könnte die ultimative Waffe für Garnet sein. Hoffen wir es doch. Jawohl, Meeresroute. Du können mal Vigra dazu lernen, natürlich. So, und eine Lichtrobe war doch, glaube ich, noch. Wenn sie schon die Heiligenrobe nicht anziehen kann, dann die Lichtrobe. Ah, ja. Die bringt 50 MP plus 50 MP. Na, MP 50% und Erzengel, was er aber auch nicht lernen kann. Das ist sehr, sehr schade. Wirklich. Äußerst schade. Heiligenrobe. Ja, sind das alles Dinge für Eiko? Finde ich schon ziemlich hart. Wenn nur Eiko Sanctus und Erzengel lernen kann, finde ich etwas brutal, um ehrlich zu sein, dass nur die das dann können soll. Weil Sanctus ist der einzigste Angriffszauber der Weißmagie. Und Erzengel ist eine Wiederbelebung, wie ihr euch sicher denken könnt, nur halt mit so ziemlich alle Lebenspunkte wieder, wenn nicht sogar ganz alle. Okay, so, das holen wir uns auch noch. Muss ich gerade mal auf meiner eigenen Karte mal gucken. Sorry, wie hieß das Gedöns? Küste des Nebels. Okay, Küste des Nebels, gerade mal auf meiner eigenen Internetkarte gucken. Okay, okay. Kriegen wir hier. Da wäre es eigentlich schon fast sinnvoller, am äußeren Kontinent irgendwo mir einen Schokobo nochmal zu schnappen. So, hier nochmal raus. Hier wieder rein. Wobei, da oben rechts am nordöstlichen Teil vom Kontinent des Nebels dürfte es eigentlich auch funktionieren. Da, da, da. So, Della. Hier. Gibt es hier nicht irgendwo auch Schokobo-Fußspuren? Wo ich mal hier meinen Vichtolosaurus noch holen kann? Jawohl, natürlich kann ich mal hier meinen Vichtolosaurus holen. So. Okay. So. Direkt hier aus. Und dann holen wir uns Kere. Sehr schön. Und einen Strand gibt es hier leider nicht. Da müssen wir ein bisschen weiter südlich, glaube ich.
So, genau, da ist der Strand dann schon. Und... Du finden wir was Gutes wieder. Das wäre dann sehr. Das ist definitiv was Gutes. So, hier irgendwo. Ich habe es ja eigentlich schon mehr oder weniger gesagt, was man da finden werden. Und zwar finden wir dann da das Upgrade zu unserer letzten Schokobo-Form. Weil wie gesagt, bei Final Fantasy 7 hätte es ewig und 3 Tage gebraucht, ein goldener Schokobo zu züchten. Hier finde ich das mit so ein paar Episoden, mit 4, 5 Episoden durchaus machbar noch. Dass man da der goldene Schokobo kriegt. Warte mal. Irgendwo hier bei der Beuge. Warte mal, ich muss mich doch genauer auf diese Karte konzentrieren. Hier irgendwo bei dieser Beuge. Hier. Das müsste hier eigentlich schon in der Nähe sein. Mal schauen. Ah ja, Krähe. Gut. Wir sind hier schon richtig. Krähe. Ein bisschen weiter weg. Jawohl, genau so sieht es nämlich aus auf der Karte. Und was finden wir hier? Schä im Meer. Merkwürdiger Rauch steigt auf. Ich wäre irgendwie müde. So. Und wir sind letztes Mal in Schokobos Traumwelt. Am großen Teich. Und wir wären wieder gelb. Oder zumindest eine Form von gelb. Wir wären jetzt nämlich Gold. Yay. Oh. Du, diese Heimatsucht. Ja, warten deine Heimkehr. Oh, Schoko, du hast die Fähigkeit erhalten, durch die Luft zu fliegen. Aus dem Wald steigst du empor und in den Wald steigst du wieder hinab. Vergiss das nicht. Du hast jetzt alle Fähigkeiten erhalten. Ich erwarte dich voller Sehnsucht. Mhm. Ja, jetzt wenn man in Schokobos Luftgarde erwartet. Wald. Das ist zumindest der Indikator. So, jetzt sind wir hier als Schokobo unterwegs. Okay, alle Fähigkeiten. Huch. Ne, der nächste Schatz kommt noch nicht. Schnell den nächsten Schatz heben. Ja, wie schweben wir jetzt noch mal? Das ist jetzt wieder die Frucht. Insel am Rand 2. Dem Anschein nach gibt es in der Nähe eine Wüste Kupo. Mhm. Aber das muss... Ich gucke gerade mal auf meiner Karte. Das ist beim äußeren Kontinent. Okay. Du musst ich hier fliegen können. Aber wie ich fliegen kann, weiß ich allerdings hier noch nicht. Wir gehen jetzt einfach mal wieder zurück. Und suchen dann wieder auf dem äußeren Kontinent noch... suchen auf dem äußeren Kontinent dann noch Schokobo-Fußspuren. Dann können wir ja hier fliegen eigentlich. So, jetzt müsste ich nur noch gucken, dass ich rausfinde, wie man am besten fliegt. Weil Viereck geht nicht. Das ist nur Schnabel. Dreieck ist Menüaufrufe. So. Ah, natürlich. Natürlich, aus dem Wald. Dummerler. Das geht nur im Wald. Das war ja der Tipp, den uns der Overmods gegeben hat. Wir können nur in Wälder fliegen. So. Okay, gut. Dann erstmal wieder zum äußeren Kontinent. Ich will ja mein Luftschiff eigentlich auch immer in der Nähe haben, deswegen. So. Ja, genau. Da haben wir ja auch schon hier perfekt die Fußspuren, die Schokobo-Fußspuren. Und dann natürlich auch nochmal ein Gegner. Wie könnte es auch anders sein? Der Trolleybus. So. Ui, den hat er schon fertig gemacht. Steiner, dein Auftritt. Oh nee, jetzt hat er auch noch einen Trance-Modus verschwendet. Scheiße. Na egal.
Wir machen nochmal Viagra auf alle. Irgendwie kommt es pervers, wenn die Prinzessin nennen wir es mal Viagra auf alle spricht. 7776, alter Falter, Steiner Rotz, so richtig rar grad. Und Vivis Zauberstab sieht eigentlich auch ziemlich cool aus gerade. Der Zauberstock, den er da gekriegt hat. So. Da wollten wir hier. Und Giza-Kraut holen wir uns an Schoko. Aber ja, du Butzenickel. So, irgendwo muss ja auch ein Wald sein. Genau hier. Dann können wir mit der Fähigkeit zu fliegen. Müsste man in die Richtung gehen. Oh, da kann auch ganz schön hochfliegen, muss ich sagen. Hier muss es irgendwo sein, genau. Da kommen wir nämlich nur mit der Fähigkeit zu fliegen hier. So. Ha, du guckst. Ja, da gucke ich gerade ziemlich blöd allerdings. Krähe? Ja, da haben wir es doch. Geht doch. Auf den Schatz gestoßen. Guck mal nur mit der Fähigkeit hier. Und wir haben 11 Saphire gefunden. Wir haben eine Ballonmütze gefunden. Oh, noch ein Eifersplitter. Cool. Und eine Hildegard. 3 Karten haben wir auch noch gekriegt. Sehr schön. Okay. Okay. Ein Eifersplitter. Warte mal. Das ist sehr schön, weil 2 Eifer... Oh, Valkyrie kannst du dafür auch lernen. Sehr schön. Gerade mal gucken, was macht dann Valkyrie? Muss ich gerade mal auf der anderen Seite gucken. Wenn Odins Todesangriff fehlschlägt, wird dem Gegner physischer Schaden zugefügt. Na, das ist natürlich ziemlich gut. Und Eifersplitter, sehr schön. 2 Hämmer, die brauchen wir auch. Für die Schmiede später. Anfeuern kann sie dadurch lernen. Was macht dann Anfeuern? Volle Beschwörungssequenz für alle Bestia. Okay, ja gut. Dann haben wir das soweit auch geklärt. Ja, jetzt müssen wir in Schokobos Luftgarten. Anders geht es nicht. Ich muss gerade mal gucken. Wüstenpalle, irgendwo auf der Karte müsste man doch eigentlich, auf der stark vergrößerte Karte müsste man eigentlich, Schokobos Luftgarten irgendwo sehen. Na egal, komm. Folgendes. Wir machen jetzt mal hier eine Todesschode verfüttern. Ich glaube, das funktioniert auch einfach so, egal wo wir das machen. Hoffe ich zumindest. Nee, scheiße. Nee, so einfach funktioniert es leider nicht, ihr liebe Leute. Scheiße. Zum Abschied sage ich leise Scheiße mal wieder. Wie war dann das nochmal? Ich bin mir nämlich so sicher. Irgendwo auf der Minikarte müsste man Schokobos Luftgarten eigentlich sehen, wo es sich gerade aufhält. Und dann müsste man Schokobos Luftgarten so erreichen können. Aber ich kann es hier gerade auf der Minikarte nicht sehen, wo es sich bewegt. Zumal wir Schokobos Luftgarten nirgends noch nie betreten haben. Na gut, ich die Sache. Ich mache jetzt hier nochmal einen kurzen Cut. Und wir sehen uns dann sofort wieder, nachdem ich nochmal nachgeguckt habe, wie ich da hinkomme. Weil jetzt so nochmal ewig und 3 Tage noch suche, ist relativ sinnlos, wie ich finde. Also würde ich sagen, ich mache hier nochmal einen kurzen Cut. Oh, Quatsch. Kann ich ja gar nicht. Muss ich in den Wald wieder. So. Und runter mit mir. So. Aber wir hatten doch noch was anderes. Wenn ich mich doch nochmal richtig erinnere. Wir hatten noch was anderes zum A-Legen. Gerade mal gucken. Eine Ballonmütze hatten wir, glaube ich, noch, soweit ich weiß. Ballonmütze. Götterspeise und Felsenfest. Hebt die Zauberabwehr halt immens hoch. Kann Vivi das schon, Felsenfest? Ja, das kann er schon. Steiner kann das eh nicht lernen mit den Dinger. Schattenhut. Quatsch. Zu ihm wollte ich. Ballonmütze. Zauberreflex runter, aber die Zauberabwehr wird dadurch richtig gut. Soll er mal haben. Gut. Wie gesagt, ich mache jetzt mal meinen Cut und wir sehen uns dann sofort wieder. Bis gleich. Da bin ich wieder. Huch. Hoppla. Moment.
Da habe ich mich aber irgendwo gewaltig verdrückt. Huch. Ja, irgendwo geht gerade Punk ab. Ja, das kann wohl passieren. Sorry, ihr liebe Leute. Ich glaube, ich habe da auf dem... genau, ich habe da den Turbo anscheinend eingelegt. Ja, jetzt sind wir wieder im normalen Modus. Ja, so kann's mal laufen. Wenn ich hier auf Pause gehe, seht ihr hier unten rechts für R1 Turbo. Ja, das habe ich jetzt davor gehabt. Okay, also Schokobos Luftkarte müssen wir tatsächlich eine Weilchen gucken, bis wir das finden. Das ist durch so einen schwarzen Punkt auf der Oberfläche irgendwo markiert. Ich glaube, da war bei Ölver irgendwo was. Kann das sein? Ich glaube, bei Ölver war doch irgendwas in der Art, wenn ich mich recht erinnere. Und da müssen wir dann ohne drunter die Todesschote verwenden. Und dann kommen wir bei Schokobos Luftgarten raus. So. Warte mal. Hold mal the goal. Ölver. Irgendwo da muss das gewesen sein. Ja, wenn ich jetzt noch mal eigene alte Aufnahme gucken könnte. Mist. Ja, das wechselt anscheinend auch immer mal wieder gern auf der Karte. Aber ich glaube, das müsste hier irgendwo bei Ölver gewesen sein. Bin ich mir jetzt nicht allzu sicher, um ehrlich zu sein. Deswegen habe ich auch so Knetkopfstimmen gerade gekriegt. Ich bin nicht so sicher, dein Kind. Ja. Das heißt jetzt erstmal wieder so. Ansonsten, wenn ich es jetzt in den 5 Minuten wieder nicht finde, würde ich sagen, wir sehen uns nächstes Mal direkt, wenn ich den Punkt gefunden habe. Dass wir uns morgen bei der Episode sehen und ich dann erstmal ein bisschen offscreen nochmal noch Schokobos Luftgarten einfach gucke. Ist meiner Meinung nach so ziemlich sinnvoll, statt jetzt mit euch zusammen hier durch die Gegend zu flitzen und ein lustiges Search the Black Spot zu spielen. Ich gucke gerade nochmal bei dem Video, was ich da jetzt geguckt habe, war einer, der es mit auf dem Meer gefunden hat. Ich gucke mal, ob ich nicht eventuell hier die Position von dem nochmal einnehmen könnte. Das müsste hier irgendwo gewesen sein. Da muss irgendwo der schwarze Dupser Mitte auf dem Meer gewesen sein. Aber ich glaube, das droppt immer so ein bisschen random, das Ganze. Deswegen... Ich glaube, bei mir war es nach wie vor Ölver in der Nähe. Irgendwo dort muss es gewesen sein. Bin ich mir aber nicht mehr so sicher. Könnte das sein, dass es jetzt wo völlig anders ist? Damals habe ich noch gewusst, dass es diese schwarze Dupser oder diese Flecke auf der Karte sind, die dann Schokobos Luftgarten markieren. Tja. Ich hoffe, die Suche geht dann schneller, wenn ich Schokobos Luftgarten dann das erste Mal betreten habe. Aber derzeit finde ich ums Verrecken nicht mehr den Punkt, wo das ist. Windschrein, der bloßt wie verrückt nach wie vor. Das ist etwas doof. Bibi, genau das. Okay. Ich finde ihn jetzt nicht mehr. Das ist etwas dämlich. Das könnte tatsächlich eine nächste größere lästige Suche geben. Weil ich bezweifle jetzt, dass es in den paar Minuten hier noch finden wird. Wenn jetzt sogar unsere Zeit sogar schon nicht überstürzt, schon längst überzogen ist. Dumm gelaufen. Alle hopp. Ihr liebe Leute, ich steht Sarah. Das war jetzt zwar nicht gerade sehr ergiebig mit dem ganzen letzten Cut, aber immerhin weiß ich, wonach ich jetzt Ausschau halten sollte. Und ich gucke jetzt letztes Mal auf dem Meer und wenn ich es da wieder nicht finde, wo das der Ende Mensch hier gefunden hat, würde ich sagen, dass ich offscreen einfach nur noch gucke und ich melde mich dann sofort wieder, wenn wir die Insel erreicht haben, beziehungsweise wenn ich den schwarzen Spot irgendwo finde. Ganz einfach, ich sag. Okay, der nächste Wald, dann den ich ganz gern, ja genau, den ich ganz gern runtergehe und an der Stelle speichern. Jo, und mir bleibt nichts anderes zu sagen, als dass wir uns in der nächsten Episode wiedersehen.
zu Let's Play Final Fantasy IX, wo wir dann weitermachen bei der optionalen Sache mit den Schokobos. Also machen's gut und wir sehen uns morgen dann wieder, wenn ihr wollt. Ayan Yankee.